Yeah, Japano-Schlampen erleben schlampige Abenteuer. Total schlampig. Japano-Schlampen. Schlampig gezeichnet, schlampig animiert, total stumpfe Anime-Scheiße. Japano-Schlampen. Folge 9. Fun am Strand. Ich hab ein bisschen Sonnencreme für euch in meiner Hose. Hau ab, lass uns in Ruhe, du Idiot. Okay. Hey, kannst du mir den Rücken eincremen, Ciao? Tiefer. Tiefer. Das sind Delfine, die sehen immer so süß und glücklich aus. Ich hasse alles. Marke, warum hast du so komische Sachen an und keinen hauteng, nichts versteckenden Badeanzug? Das ist meine Archäologie-Ausrüstung. Die trage ich immer, wenn ich professionell mit Sand arbeite. Ich trage auch eine Ausrüstung für Archäologie. Hey, was ist das für ein komisches Geräusch? Das hört sich an wie... ein Tsunami! Oh mein Gott, in dem Tsunami ist Atommüll! Oh nein, im Atommüll sind Delfine! Das sind mutierte Atomdelfine! Und sie sind Fans von David Hasselhoff! Oh Gott! Es ist so grausam! Schlimmer kann es nicht kommen! Meine Sandburg! Das reicht! Waka hat den Tsunami aufgehalten! Wie hat sie das nur geschafft? Durch die Kraft der Freundschaft! Durch die Kraft der Liebe! Nein! Durch Wut! Yeah, das war's wieder von den Japano-Schlampen. Durch die Dummheit und Habgier der Menschen wird die Natur zerstört. Aber du kannst helfen und wie Worker die Welt retten. Nicht etwa durch Recycling oder erneuerbare Energien, sondern mit den neuen Japano-Schlampen Naturspaß-Actionfiguren. Warnung, extrem toxische Bestandteile.